Hallo zusammen, heute nehme ich dich mit auf eine kleine herbstliche Wanderung bei der Hohen Wann in Haßfurt. Ich kenne die Route selbst noch nicht, also muss ich mich selber überraschen lassen. An der Hohen Wann war ich zwar schon öfters, aber ich bin immer eine andere Route gegangen und deswegen schauen wir mal, was der Weg zu bieten hat. Gestartet bin ich bei einem Wanderparkplatz in der Nähe von Haßfurt, beziehungsweise auf der Höhe von Augsfeld. Dort kann man sehr gut parken. Und dieser Hügel vor uns, das ist die Hohe Wann. Ich hatte die auch schon mal bei meinem Probepilgern, als ich am Sichelsee unterwegs war, erwähnt, weil es hier wirklich schön ist. Ansonsten hat dieser kleine Herbstspaziergang eine Länge von ca. 6 Kilometern, ein bisschen mehr, 6,2 und 170 Höhenmeter. Ich bin inzwischen wieder ganz schön aus dem Training, also hoffe ich mal, dass ich die Höhenmeter gut wegstecke. Die 6 Kilometer sind kein Problem, aber ich komme wahrscheinlich wieder ein bisschen aus der Puste. Normalerweise bin ich immer geradeaus weitergegangen und heute geht es hier hoch. Mal auch einen schönen Blick zurück nach Haßfurt. Nachdem ich vom Jakobsweg zurück war, hat mich die Depression wieder ganz schön eingeholt. Also das war gar nicht so einfach. Mein Plan war ja regelmäßig laufen zu gehen, aber dann hat es erst ewig geregnet und dann war es zu heiß und so hat es dann irgendwie nicht geklappt, in Bewegung zu bleiben. Noch dazu sind meine kompletten Zugverbindungen weggefallen wegen Arbeiten von der Bahn. Es gab verschiedene Ersatzverkehr, aber alles war kompliziert und ja, ist manchmal gar nicht so einfach. Hier kommen wir dann nochmal an einen weiteren Wanderparkplatz vorbei. Der befindet sich auf der Straße nach Ebern, kurz hinter Brabach. Hier gibt es auch ein paar Hinweisschilder. Wenn du es genau lesen willst, kannst du gerne das Video stoppen. Und dann sind hier noch ein paar Wanderziele von der Umgebung. Wir haben jetzt Mitte November und das meiste Laub ist leider schon abgefallen. Schade eigentlich. So, und jetzt wird steil. Gucken wir mal, wie gut ich hochkomme. Ich habe mich definitiv viel zu warm eingepackt und kam ganz schön aus der Puste. Aber dadurch, dass ich so schwitze, beschlägt meine Brille und ich sehe fast nichts.
So, und da sieht man es schon, das Gipfelkreuz der Hohen Wand. Und hier gibt es nochmal weitere Informationen. Übrigens hier auf dem Spitzberg habe ich euch auch schon mitgenommen. Eine kleine Orientierungshilfe. Hier oben war das Kreuz. Von da sind wir gekommen und da geht es weiter. Oder auch nicht. Komoot sagt zwar, das ist ein Weg, aber es ist super rutschig und schmierig und ich traue mich da nicht runter. Selbst der andere Weg war steil, rutschig und schmierig. Ich hoffe, dass ich heile runterkomme, ohne mich auf den Hintern zu setzen, weil ich bin beim Hochlaufen schon ein paar Mal leicht ins Rutschen gekommen. Und ich bin wieder blind. So, ich muss jetzt ein gutes Stück zurücklaufen. Also ich zeige dir mal auf Komoot, wie ich gelaufen bin. Also wir sind hier hoch zur Hohen Wand. Da war das Gipfelkreuz. Und statt hier abzusteigen, bin ich jetzt hier zurück und nehme den Weg. Und der sollte keine Probleme machen. Und wie du siehst, Komoot zeichnet anscheinend seit der Umstellung komisch auf. Also keine Ahnung. Es verläuft nicht mehr auf der Linie. Also wir umrunden jetzt sozusagen die Hohe Wand nochmal. Ah, und da unten sind Schafe. Wie süß. Also von hier wäre der andere Weg gekommen. Da ist jetzt gerade ein Mountainbiker runtergedüst. Und hier geht es jetzt weiter auf der ursprünglichen Route. Na, ihr Hübschen? Euch geht's gut. Ja, das war jetzt lustig. Ich habe irgendwie den weiterführenden Wanderweg nicht gefunden. Und glücklicherweise kam jemand, eine Frau, die spazieren gegangen ist. Und ich habe sie so gefragt, so, sag mal, wie komme ich denn auf den weiterführenden Weg? Und die ist durchs Kuhgehege gelaufen, aber das wollte ich nicht so wirklich, weil man weiß ja nicht, wie die Tiere darauf reagieren. Und die hat mir dann einen alternativen Weg gezeigt, deswegen fehlt jetzt ein Stück von meiner Tour, weil ich mich mit ihr noch ein bisschen unterhalten habe über die Probleme bei der Navigation beim Wandern, wenn plötzlich Kuhweiden den Wanderweg versperren. Aber jetzt bin ich wieder auf dem richtigen Weg und der ist auch echt schön. Es ist ja wirklich gut, dass es immer wieder hilfsbereite Menschen gibt. So, den Hohlweg habe ich hinter mir gelassen und ich komme auch noch gut rechtzeitig vor der Dunkelheit nach Hause. Es ist nicht mehr weit. Dadurch, dass die Frau mich dann ein bisschen begleitet hat und wir uns unterhalten haben, konnte ich leider die Aussichten nicht filmen, aber ist auch okay. Ich kann hier ja jederzeit wieder eine Tour machen, dass sie bei mir vor der Haustür liegt. Und dann zeige ich dir auch die schönen Aussichten hier. Und hier in dem Gehege waren früher auch oft Ziegen, aber aktuell scheint nichts da zu sein.
Als ich dann auf dem Rückweg im Auto war, erstrahlte der Sonnenuntergang in den schönsten Farben und deswegen machte ich noch einen kurzen Stopp am Main. So, da ich nun auf den letzten Metern bin, nehme ich schon mal mein Fazit zur heutigen Wanderung auf. Also von den Herbstfarben hatte ich gehofft, dass noch ein bisschen mehr hängt, aber die meisten Blätter sind leider schon abgefallen. Landschaftlich war es wirklich schön und das Gipfelkreuz von der Hohen Wand war so ein Highlight auf jeden Fall. Und auch die Aussichten Richtung Krumm. Ansonsten den einen Abstieg von der Hohen Wand, den hätte ich mich echt nicht getraut, nicht bei dem Wetter. Außerdem ist ja dann kurz nach mir dann noch so ein Mountainbiker diesen schmalen Trail runtergefahren. Also nee, der hätte mich nur über den Haufen gefahren. Also besser, dass ich den anderen Weg gewählt habe. Und so komme ich wenigstens sauber und nicht matschbeschmiert nach Hause. Und das mit den Kühen, die den Weg versperrt haben, war natürlich ein bisschen ärgerlich. Aber ich habe ja Hilfe gefunden. Es gibt immer wieder nette Menschen. Und war auf jeden Fall eine schöne Tour. Ich hoffe, dir hat es auch gefallen. Und wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben. Und wenn du meine weiteren Abenteuer in der Natur nicht verpassen willst, abonniere meinen Kanal. Liebe Grüße und bis bald. Ciao!